Meine lieben Damen und Herren, ganz herzlich willkommen zum nächsten Daily Vlog. Heute ist Samstag, der 25. Juli. Und zwar, ich weiß, ich habe gestern keinen Vlog aufgeladen, weil der Vlog einfach unnötig wie keine Ahnung was gewesen war. Und dann haben wir keine Pause gehabt. Weil wir sind nur da gewesen, ein bisschen faul gewesen und ich habe lange geschlafen gehabt und das Video bearbeitet und so weiter. Und ja. Es ist jetzt 9:24 Uhr und ich bin jetzt sozusagen erst gerade aufgestanden. Vielleicht so 20 ab bin ich aufgestanden, ich weiß nicht. Und ja, jetzt muss ich da hinten vor allem und generell alles muss ich aufräumen, weil wir werden ja heute ins Tessin fahren. Auf das freue ich mich sehr. Und ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Vielleicht mache ich wieder mal so eine kleine Zeitraffer, wie ich hier aufräume, alles einpacken und so. I don't know. Aber auf jeden Fall würde ich sagen, wir sehen uns dann später. Ich habe mir jetzt etwas angelegt und Grüezi. Ja. Und ich werde mir noch ein bisschen schminken und so. Einfach, dass ein bisschen frisch aussieht. Ich muss eh noch alles parat machen. Und dann würde ich dort dann aufräumen und das werdet ihr dann in Zeitraffer sehen. Und das dann in einem schnellen Zeitraffer. Weil ich denke, heute werden viele Aufnahmen geben. Und wir werden wieder solche kleine Shots geben. Und ja. Auf jeden Fall machen wir jetzt fertig parat. Und dann würde ich sagen, wir sehen euch dann, ich glaube, im Zeitraffer. Der Zeitraffer kommt noch nicht, aber so. Das ist mein Make-up. Also ich habe so die Augen gemacht und noch einen kleinen Eyeliner. Du auch. Und dann habe ich noch die Lippen gemacht. Und ja, jetzt muss ich, wie gesagt, aufräumen. Ja, das werdet ihr jetzt in Zeitraffer sehen und ich sehe uns später. Made in our love. He like it, but he don't respect the strippers. Yeah, I just all funny games till a nigga trippin'. Off the floor, I the west side just to catch him slipping. Slip, pull up outside with a briefcase. I the head up in his hand. Give a fuck if he like it, but he don't respect the strippers. Yeah, I just all funny games till a nigga trippin'. Off the floor, I the west side just to catch him slipping. Slip, pull up outside with a briefcase. I the head up in his hand. Thank you, baby. I just look like the fucking nigga mean. Jay, play with my respect. Leave wetter than a dream. I'll die for this shit, baby. I'm a different breed. I never left the beat get cold. Nigga, where's the beat? Ain't no bitch to me. Grown ass man. This my family. My family. Any nigga get in my way, I don't get him a pedigree. I hold my own, baby. Never need a nigga stand next to me. Everybody a hot nigga, so 12 pull up, get cold feet. Also ich habe jetzt fertig aufgeräumt, kann man wahrscheinlich im Hintergrund hören, jetzt hören wir Musik. Und ja, ich habe jetzt, wie gesagt, aufgeräumt. Jetzt müssen wir noch ein bisschen auf die Lana und so warten und auf den Papi, weil sie mit den Leuten draußen sind. Und ja, also wir werden jetzt gehen und ja, ich freue mich sehr, dass wir jetzt gehen, oder? Ja. Und sie hat sich auch mal einen Rossschwanz gemacht. Und ja, da habe ich meine Sachen. Ich habe mir ein neues Kettchen gekauft. Sie hat ein neues Kettchen gekauft. Wow. Vielleicht wird noch mal ein Clip kommen, was ich da irgendwie ein bisschen erklären, oder vielleicht kommen auch dann schon ein paar Shots von der Fahrt. Also bis nachher. Genau. Hast du das gewusst? Das ist geflogen. Wunder die Hälfte. Also ich warte so. Das war mich eben in den Coop gegangen und ja. Wir werden jetzt nachher dann fahren. Also peace. Also wir sind jetzt hier oben und es sieht mega aus. Mach Pipi! Schau mal, oh, wow. Und Lola, So ist ein bisschen. Schön, dass ich das Schätzchen. Also wir sind jetzt hier auf dem Pass oben gesehen und Oh! ja, Hi. Ey, lass mich doch mal meinen Vlog zu machen. Die Aussicht ist mega schön. Ja. Nicht du Und zwar gemeint, aber ist okay. Und ja, auf jeden Fall gehen wir dann nachher weiter und werden ein paar Shots sehen und weiterfahren. Wir sind jetzt hier angekommen. Yay! Ich freue mich auch wieder mega sehr, dass wir jetzt wieder hier angekommen sind. So sieht's aus. Und ja, ich weiß nicht ganz, was so passiert wird, aber wir werden es sehen. Und ja, ich bin mega froh, dass wir durch sind. Niki! Ist schön, dort die Mucken rauszuholen. Ja. Soll ich auch kommen? Ja. Echt? Ja. Mit der GoPro? Ja. Dann gehen wir unter Wasser? Ja. Okay. Also ich bin jetzt doch nicht baden. Lana liegt dort. Und ihre Decke. Und ich habe TikTok schauen. Ja. Und ja, wir werden jetzt nachher noch go essen. Zuerst werde ich mich nach dem Essen nochmal melden, aber dann zum Tschüss sagen. Vielleicht passiert noch etwas. Ich habe keine Ahnung, wie das genau so läuft jetzt. Dann. Aber ja, also wir sehen sich eventuell beim letzten Clip und dann ja, bis später. Ja, also wir werden jetzt ins Bett gehen. Es ist jetzt 22:02 und ja, wir werden jetzt Pyjama anlegen. Ich habe jetzt noch Jumpsuit an, weil ich das angezogen hatte. Muss mich noch abschminken, bin jetzt ständig am Netflix schauen gewesen. Eine nice Serie, aber egal. Und ja, auf jeden Fall mache ich jetzt mich bereit und ja. Ich hoffe, euch hat der Vlog gefallen. Wenn dem ist, dann gerne Daumen nach oben und abonniert sehr gerne den Kanal und schaltet unbedingt die Glocke an. Und lasst den Like da, wenn du es noch nicht gesagt hast. Das habe ich schon gesagt. Und dann folgt mir gerne auf meine sozialen Medien, die werden schön bei euch eingeblendet. Instagram, TikTok und Twitter. Und dann würde ich sagen, sehen wir sich dann morgen wieder. Ciao! Und Lola, So, ich ein mein- bisschen.